Der Spätburgunder fühlt sich im Baden einfach richtig wohl. Selbst im unteren Preisbereich gibt es hier sehr schöne, elegante und feine Weine, wie zum Beispiel diesen aus der Sonettlinie von Joachim Heger. Er präsentiert mit diesem Wein einen etwas zurückhaltenden und doch blumigen Spätburgunder, der jedoch voller Spannung steckt. Mit seiner zarten Würze und seinen seitigen Tanninen ist er der perfekte Begleiter von Wildgerichten oder einem Schweinefilet im Speckmantel.